ist schon so. Jetzt nee, ist das nicht schon ganz was. Aber ich finde bei einem Realist Sternstadt. Genau hin. Feuerwerk. Gewusst, dass er genau in London runterkommt, also von daher. Der alte Stalinorgel aus der Schlacht um Groß-Berlin. Ja gut, dass die keinen Rostpartikelfilter eingebaut haben, Tut sich auch immer eine Vorschrift. auf den Kartuschen ist keine grüne Plakette drauf. Grüne Plakette wieder für den Arsch, weißt du? Ja, also mit dem Feuerwerk, da kannst du hier so viel alte russische LKWs durchjagen über den Mittleren Ring. 5 Jahre lang. Ja. Feuerwerk nie was übrig gehabt, aber aus dieser Not ist das schon. Wenn du direkt dran bist, ist es schon geil. Ich finde das auch, das ist eigentlich noch viel zu weit weg. Es müsste eigentlich so nah sein, dass die Funken dir die Jacke durchbrennen. Der hat zumindest Gefühl. Genau. Dass du das Gefühl hast, du müsstest weglaufen. Ja, genau. So wie bei Las Vegas. Das stimmt, der Künstlername von dem Pyrotechniker. Olympiapark.